Das ist Nelly, unsere Zeichnerin. Und wenn sie zeichnet, dann braucht sie dazu Papier und Stifte. Heute hat sich Nelly einen freundlichen Meeresbewohner vorgenommen. Einen Seestern. Er ist übrigens verwandt mit der Seegurke und dem Seeigel. Ist aber ein Stern. Es gibt ganz kleine Sterne, die werden nur ein paar Zentimeter groß und solche, die werden bis zu 1,35 Meter groß. Im Wasser leben sie alle. So, schon fast fertig. Das wird eine Muschel. Ist ja auch so eine Art Wassertier. Kriegt noch ein bisschen Farbe, unser Stern. Können übrigens bis zu 7 Jahre alt werden. Hätte man gar nicht gedacht.